Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Mein DSDS-Teilnehmer Martin Stosch ist zu Gast und ich möchte Ihnen die Jazzsängerin Rebecca Backen näher vorstellen. Freuen Sie sich auf 55 unterhaltsame Minuten. Mein Name ist Oliver Rosenthal und ich bin verantwortlich für diese Sendung. Mitte der 90er Jahre ging sie nach New York in die Stadt, die für eine einzigartige Musikszene steht und die als Heimatstadt für Jazz, Rock und Blues gilt, in der auch deutsche Jazzpianistinnen wie Anke Helfrich oder Julia Hülsmann ihrer Karriere weitere Flügel verliehen. Hülsmann und Backen trafen sich im Big Apple. Aus dieser Begegnung entstand 2003 die CD Scattering Poems mit Interpretationen von Texten des amerikanischen Dichters E.E. Cummings, die in der internationalen Jazzszene für Furore sorgte und mit dem German Jazz Award ausgezeichnet wurde. Bereits Ende der 90er Jahre konnte Rebecca Backen, die auch eigene Texte schreibt und Lieder komponiert, gemeinsame Erfolge mit dem österreichischen Jazz-Gitarristen Wolfgang Mutspiel feiern. 2003 und 2005 entstanden dann ihre ersten beiden Solo-Aufnahmen The Art of How to Fall und Is It You? 2006 folgte mit I Keep My Cool die Dritte. Backen, die zu erfrischendem Understatement neigt, von sich selbst behauptet, I just happened to be a singer und ihren Erfolg eher dem Zufall als harte Arbeit zuschreibt, lebt seit einigen Jahren in Wien. Intuition, Ehrlichkeit und Freiheit sind ihr bei der Musik sehr wichtig, wie sie in einem Interview mit Jazz Dimensions 2003 betonte, die Dinge kommen zu mir und ich singe sie. So Backen. Ollis Radio Show verlost jetzt Karten für das Konzert von Rebecca Backen am 20. März um 21 Uhr im Galerie- und Künstlerhaus Spiekeroog. Wenn Sie mitmachen möchten, surfen Sie einfach auf www.ollisradioshow.de. Dort finden Sie das Teilnahmeformular. Und jetzt natürlich noch ein weiterer Song von Rebecca Backen, Welcome Home. Und später in der Sendung am Telefon. Martin Stosch, bleiben Sie dran. Haben Sie einen Musikwunsch oder möchten Sie jemanden grüßen? Eine Mail genügt info at ollisradioshow.de. Musik Musik Untertitelung des ZDF, 2020 Here I'm again, returning to a friend You kiss my weary feet And take me to your room I lay my coat away You wash my face And say, welcome home It has been a while You've walked a thousand miles back home Now leave your worries behind And rest your mind This time I'm back for real This time I will heal Never will I Hold that coat again I'm at home again I'm at home again It has been a while I've walked a thousand miles back home I leave my worries behind And rest my mind guitar solo The truth behind my words Is only known to you You know I won't Stay the summer through Still you say, welcome home It has been a while You've walked a thousand miles back home Now leave your worries behind Now leave your worries behind And rest your mind Sie hören Ollis Radio Show zweimal im Monat neu hier auf Oldenburg 1 Ollis Radio Show Schalten Sie ein, dann schalten Sie ab Schalten Sie ein, dann schalten Sie ein, dann schalten Sie ab